Okay, es geht weiter mit Pro Evolution Soccer und wir spielen diesmal gegen Leverkusen am 12. Spieltag. Und zwar spielen wir in Rot, oder? So, was sagt die Aufstellung? Die sagt, dass Adler nicht spielen darf. Raus damit. Ja, und Motta. Den Mann lass ich drin, ha? Das geht eigentlich. Bei ist auch nicht fit. Das heißt, ich nimm noch Ochs mit. Für die linke Seite. Gut, Leverkusen daheim gegen den HSV. Und es kann ein interessantes Spiel werden, gell? Okay, ab geht's. Und Kießling. Schön. Hab ihn. Hab ihn schon erwischt. War nix. Die schreien schon wieder. Bin ich aber schon gewohnt. So, Chamberlain. Und Silva. Die pfeifen immer noch. Halt euer Maul. Ranocchia. Schär. Schär, schön. Hat fast durchgekommen. Motta. Auf Silva. Und man muss sagen, gell, Leverkusen hat zuletzt in der Champions League 4:0 verloren. Scheiße, gell? Gegen Paris. Es wird natürlich schwer, das Rückspiel zu gewinnen. Chamberlain. Und es gibt Ecke, oder? Nein, nicht einmal. Ich hätt schon gemeint, es gibt Ecke. Mascherano. Reinharz. Bender. Und erwischt. Erwischt er nicht. Wieder Mascherano. Chamberlain. Immer noch Chamberlain. Jetzt nimmer. Castro. Jawohl, ein Grund für die Fans zum Pfeifen. Schön, wie die pfeifen. Ein Pfeifkonzert. Mascherano auf Silva. Und hätt fast gehabt. Schär. Er probiert's. Und wieder Leverkusen mit dem Fehlpass. Schär. Motta. Flügelwechsel. Chamberlain. Ja, er probiert's, aber naja. Meilenweit vorbei, gell? Aber wir wissen ja, dass er eigentlich kein Torschütze ist. Eigentlich. Donati. Hab en widder. Hab en net. So, auf Motta. Hol mer des Schär. Reinhardt. Ja, widder hingefallen. Er is hingefallen. Un Kießling. Oh. Ich moin, der kummt noch net. Knappi Sach. Un Schär denkt net mit. Kießling. Un Castro, oh. Castro kummt zum Abschluss. Des war die größte Chance für Leverkusen. Aber war ungenau. Also noch knapp 30 Minuten, noch net viel passiert. Wollscheid un Mascherano. Motta. Widder Flügelwechsel. Sissoko. Un die Leverkusener stehen relativ gut hinten drin. Bisher hab ich noch keinen Weg gefunden. Lasogga. Scheiße, geblockt. War aber des Bissige, weil sonst, glaub ich, hätt's gekracht. Campbell bleibt hängen. Castro. Donati. Un nix. Ja, scheiße. Ein Fehler beim Torwart. Scheiße. Un Kießling kann abstauben. Mein Fehler. Schau dir des an. Der Pass auf Kießling un dann war des gut gemacht vom Verteidiger. Un der Torwart erwischt en un losst en abnehmen. Ich hätt gemeint, der nimmt en mit die Händ auf. Ja, gut. Also, wir liegen hinten. Der HSV liegt hinten. Aber es ist bei uns selten, gell? In der Realität ist es öfters. Muss man zugeben. Motta. Kießling. Un Sam erwischt er net. Is hingefallen. Kann nix dafür. Kießling mit der nächsten Chance. Un die Fans fetzen, gell? Wie Sau. Aber wenn ich die Möglichkeit krieg, treib ich ihnen des aus. Sidney Sam und Castro. Scheiße. Nein, ich hab gemeint, der is drin. Gottes Willen. Ich hätt schon gemeint, der is drin. Hab ich nochmal Glück gehabt. Und Sissoko. Er rennt mit, gar keiner. Keiner Lust. Campbell. Motta. Nochmal Motta. Und? Jawohl! Das ist der Ausgleich, und zwar vor der Halbzeit. Lasogga per Kopf. Der war doch super ausgespielt. Das war Schär auf Motta. Und dann kommt die perfekte Flanke. Und Leno, schlecht verteidigt. Also steht's jetzt 1:1. Gut, Halbzeit. Zur Halbzeit steht's 1:1. Und es is jetzt ziemlich gleichauf, gell? Wir haben zwar mehr Ballbesitz, aber bisher noch net was draus gemacht. Ja, der Song is los. Lass ma dabei, oder? Passt so. Wir haben ja net schlecht gespielt. Wir haben nur ein bissel Pech gehabt. Duru. Ranocchia. Sissoko. Mascherano. So, bissel hinten rum. Silva. Mascherano. Schlappiger. Und wer startet? Gar keiner. Lasogga hat keine Lust. Bender. Donati. Ja, mit die hohen Bälle kriegen die nix auf d'Reih, die Leverkusener. Und fast ein Fehler in der Abwehr. War nix. Chamberlain. Ja, schlampig, ja, schlampig. Schär. In die Hände. Ja, Campbell bleibt hängen. Castro. Oida. Ja, die pfeifen wieder. Wir sind im Wunschkonzert. Kießling. Immer noch Kießling. Und er ist noch nicht sicher. Scheiße. Er staubt ab zum zweiten Mal. Kießling staubt zum zweiten Mal ab. Und Leverkusen führt wieder. Scheiße. Wir haben erneut schlecht verteidigt. Das war gut gehalten. Und dann haben wir ihn weggehaut. Ja, das heißt, Leverkusen führt wieder. Und dem Kießling fallt wirklich alles vor Füße, gell? Muss man sagen. Motta. Sissoko. Immer noch Sissoko. Verliert er. Scheiße, Chamberlain. Ja, war ein bissel unsanft. Kann passieren. Castro. Motta. Und es startet Schär. Der hat ihn. Schär hat ihn. Jetzt hat er nimmer, aber es gibt Ecke, oder? Normal. Und Leverkusen wechselt. Es kommt Derdiyok für Sidney Sam. Ja, bei mir, weiß nicht. Tu ich da vielleicht? Da mehr und Coates einer. So, die erste Ecke vom laufenden Spiel. Ja, warum auch nicht, gell? Es ist schon passiert, dass er eingefallen ist. Derdiyok. Is, mein ich, ebenfalls a Schweizer, oder? Kießling. Und schön. Dem annern vor die Füße. Wieder mal. Gar nix. Gar nix. Und Chamberlain startet. In der Mitte, wer ist das? Lasogga. Campbell. Und er macht's. Campbell macht's. Es ist Ausgleich. Ja, da haben wir den Konter richtig eingeleitet. Über Campbell. Und der passt richtig. Zugunsten für Campbell, gell? Also neuer Spielstand: 2:2. Und auf der anderen Seite kommt Rolfes für Bender. Da ist er schon, Rolfes. Kießling. Und diesmal ist Raphael schneller. Ja, pass auf, ich mag auch mal. Es geht runner. Wer geht runner? Scher. Ja, gut gespielt, muss ich sagen. Und zwar kommt in der Offensive Andersson. Sissoko. Castro. Donati. Und am Tor vorbei. Ja, da hätt er mehr draus machen können, gell? Es war eine gute Position. Also Scher geht runner und es kommt der Brasilianer Andersson. Castro. Und Kießling startet. Mal aufpassen. War nix. Oh Gott. Genau, und Kießling wieder vor die Füße. Nochmal. Und zwar kommt, wer kommt noch? Icardi, ha? Als Joker. Ja, was jetzt? Castro. Gut, hoppen. Campbell. Und Lasogga, erwischt er den? Natürlich nicht. Donati. Hintenrum. Und Andersson. Ja, jetzt hat er nimmer. Er kämpft aber. Und es gibt 3 Minuten. Jetzt wird nur ein Lucky Punch richtig, gell? Scheiße, Castro. Vorsicht! Und wieder daneben. Der hat halt kein Glück. Jetzt kommt Icardi noch. Der braucht da nimmer kommen. Das Spiel ist schon vorbei. Gut, er pfeift ab und es geht 2:2 aus. Und zwar verdient, gell, für beide Seiten. Ein gerechtes Ergebnis.